Entdecke die zauberhafte Lean Pop-Up 3D-Karte mit Katze. Diese Karte ist nicht nur eine Grußkarte, sondern ein kleines Kunstwerk, das beim Öffnen sein volles Potenzial entfaltet. Beim Öffnen der Karte erwacht eine niedliche Katze zum Leben. Die Katze ist aus hochwertigem Papier gefertigt und mit viel Liebe zum Detail gestaltet. Die Katze ist umgeben von einer fröhlichen Szenerie mit Geschenkbox und Luftballons. Jede unserer Lean Pop-Up Klappkarten ist ein kleines Kunstwerk. Lean Pop-Up, just for you.